Überleg dir was, damit sie hier bleiben. Ich habe eine Idee. Ja? Komm. Hey, warte. Was? Wenn Sie Ihren Schlüssel nicht haben, können Sie auch nicht gehen. Was ist das? Ein Liebesbrief? Mohit, das macht man nicht. Leg den zurück. Der gehört Meg und Shoria. Das ist doch keine große Sache. Lass ihn mich lesen. Was macht ihr zwei denn hier? Lasst uns gehen. Shoria und Mehek wollen los. Okay. Ist das Shorias Jacke? Was hattet ihr mit seiner Jacke vor? Nichts, Kanta. Das ist Shorias Jacke. Ich wollte sie ihm bringen. Dann kommt jetzt. Ja, komm. Was ist das für ein Brief? Shoria, Gott segne dich. Ladu, ich hoffe, ihr bekommt auch bald ein Baby. Ich warte gespannt auf Neuigkeiten. Komm her, lass dich treiben. Ich habe wirklich großes Glück, dich als Schwiegersohn zu haben. Meg, kümmere dich um ihn. Geht jetzt. Du hast wahrscheinlich recht. Anscheinend wollte es das Schicksal, dass wir Shoria kennenlernen. Und jetzt ist er unser Schwiegersohn. Als wir ihn kennengelernt haben, war meine Meinung von ihm nicht besonders gut. Aber schließlich hat er unser Vertrauen gewonnen, bis wir letzten Endes zugelassen haben, dass er und Mehek heiraten. Mehek, ich versuche seit gestern schon, dir die Wahrheit zu sagen. Die Wahrheit, die mein Leben so viel schlechter gemacht hat. Ich habe einen Unfall verursacht. Es war keine Absicht. Ich wollte es dir noch vor unserer Hochzeit sagen. Aber ich konnte es dir nicht sagen, weil ich dich nicht verlieren wollte. Ich weiß nicht, wie du und deine Familie reagieren werden, wenn ihr die Wahrheit erfahrt. Meg, ich habe vor 12 Jahren einen riesigen Fehler gemacht. Ich habe einen Unfall verursacht. Shoria? Was hat Kanta in den Händen? Einen Brief. Den habe ich dir geschrieben. Aber du hast alles erfahren, bevor ich ihn dir geben konnte. Vielleicht war er noch in meiner Tasche. Kanta! Hey, Kanta!
Kanta! Nein! Bist du denn verrückt geworden? Wenn ihr wüsstet, was Shoria Schreckliches getan hat. Was hat er denn getan, hä? Sagst du es ihnen? Oder soll ich es sagen? Kanta, was sagst du denn? Ich verstehe gar nichts mehr. Er ist ein Verbrecher. Ein Mörder. Er ist nur deshalb nicht im Gefängnis, weil er reich ist. Kanta? Was sagst du denn da? Sag es ihnen. Sag ihnen, wen du getötet hast. Nein, Kanta. Das ist unser Schwiegersohn. Und dieser Mensch hat Meheks Eltern auf dem Gewissen. Mira und Sushil wurden überfahren. Und Shoria saß am Steuer. Und wir konnten nie den Schuldigen finden. Alles nur, weil sein Vater die Polizei bestochen hat, um seinen 14-jährigen Sohn vor der gerechten Strafe zu beschützen. Deshalb haben wir damals nichts über das Auto erfahren. Wenn ich diesen Brief nicht gefunden hätte, den er geschrieben hat, an Meg, hätten wir die Wahrheit nie erfahren. Warum hast du uns die Wahrheit nicht gesagt? Du hast Meg geheiratet, obwohl du die Wahrheit kanntest. Wie sehr willst du uns noch ausnutzen, Shoria? Hast du das alles nur getan, damit du nicht bestraft wirst? Oder willst du noch was anderes von Meg? Sag schon! Warum hast du Mehek geheiratet? Damit wir dich nicht anzeigen können, falls wir es erfahren? Schämst du dich nicht? Sag schon! Sag schon! Mein Bruder ist deinetwegen gestorben. Und du? Du wolltest zur Familie gehören? Schämst du dich denn nicht? Sag schon! Sag schon! Weißt du warum? Warum ich mich all die Jahre selbst verflucht habe? Weil ich die Person nicht finden konnte, die damals meinen Bruder und seine Frau getötet hat. Du reicher Schnösel, du lebst dein Luxusleben einfach so weiter? Nachdem du 2 Unschuldige getötet hast? Da habe ich aber einen Fehler gemacht. Sprich du mich nicht an! Du hast das Recht verloren, mit mir zu sprechen. Deswegen warst du also die ganze Zeit hinter Mehek her? Du bist wirklich ein widerwärtiger Mann. Verschwinde jetzt. Du solltest gehen, bevor wir handgreiflich werden. Raus hier! Überlass ihn! Er hat deine Eltern getötet. Ja, das weiß ich! Es war sein Fehler. Er hat meine Eltern damals überfahren. Er ist schuld an Tod meiner Eltern. Ich weiß es. Balwant! Jivan, hilf mir! Was ist los? Los, Nein, Vater! ruhig! Geh weg. Schnell! Trinkwasser! Balwant! Wir brauchen doch den Arzt! Balwant. Nein. Bitte. Ich bitte dich zu gehen. Meg, er. Ich will jetzt nichts hören. Geh.
Dieser Mensch hat Mira und Sushil getötet. Ich glaube nicht, dass sie mir jemals verzeihen werden. Aber ich bitte dich inständig um Vergebung. Ich wollte Mehek und eure Familie niemals betrügen. Ich habe sie nie betrogen. Bitte, ich flehe dich an. Vergib mir. Sein Blutdruck war zu hoch, aber jetzt ist alles in Ordnung. Sollten wir uns Sorgen machen? Nein, das müssen Sie nicht. Mehek, seit wann weißt du von dem Unfall? Mehek, ich habe dich etwas gefragt. Sag mir, wann du es erfahren hast. 2 Tage nach der Hochzeit. Du wusstest alles über den Unfall, als du gestern hergekommen bist. Aber du hast uns nichts gesagt. Warum? Warum hast du nichts gesagt? Shoria hat uns die ganze Zeit nur betrogen. Aber warum hast du nichts gesagt? Du hast uns betrogen, so wie Shoria. Grandpa, das ist nicht wahr. Ich wollte euch doch die Wahrheit sagen, aber ich... Wusstest du es die ganze Zeit? Beantworte meine Frage. Ja. Wie kann dir dein Mann wichtiger sein als deine eigenen Eltern? Das ist doch nicht wahr. Du irrst dich. Nein, ich irre mich nicht. Alles, was neulich bei der Polizei passiert ist, war nur geschauspielert. Grandpa. Grandpa, Ravi, das war nicht geschauspielert. Shoria wollte sich an dem Abend stellen. Bitte, Jivan. Jivan. Ich habe gelogen und damit Shoria beschützt. Aber ich wollte doch eigentlich gar nicht ihn beschützen, sondern euch. Ihr könnt euch gar nicht vorstellen, wie schwer das für mich war. Du hast Shoria geschützt, obwohl du die Wahrheit kanntest. Nein. Jetzt sagst du, dass du uns vor der Wahrheit schützen wolltest. Aber für uns trägst du genauso viel Schuld daran wie Shoria. Und Shoria, der wird irgendwann für seine Verbrechen, die er verstecken wollte, bestraft werden. Ich habe meinen Sohn verloren. Ich gebe nicht auf, bis Shoria und seine Eltern bestraft werden. Egal was passiert, ich mache sie fertig. 12 Jahre lang haben sie den Fall durch Bestechung geheim gehalten, aber jetzt werden sie das nicht mehr können. Komm, Ravi, du kommst mit. Los. Wartet mal. Wo wollt ihr jetzt hingehen? Wir werden unseren Fehler korrigieren. Wir fordern eine Erklärung für Miras und Sushils Tod ein. Jivan, komm mit. Komm. Seid ihr verrückt geworden? Mehek ist Teil dieser Familie. Ich komme mit. Du gehst nirgendwo hin. Du bleibst genau hier. Wir gehen uns jetzt mit ihnen unterhalten. Willst du hier alle Entscheidungen alleine treffen, oder dürfen wir auch noch was entscheiden? Ravi. Komm mit, Jivan. Ravi! Kanta, ich habe irgendwie Angst. Ich habe kein gutes Gefühl dabei. Shoria war erst 14 Jahre alt. Es war nur meine Schuld. Ich habe das aus Liebe zu meinem Sohn getan. Aus Liebe zu deinem Sohn hast du unsere Familie zerstört. Mehek war erst 8 Jahre alt, als sie damals ihre Eltern verloren hat. Was hat sie nur getan? Warum denn musste sie ihre Eltern verlieren?
Nur weil ihr so viel Geld habt, ja? Habt ihr euren Sohn schon mit 14 Jahren ein eigenes Auto fahren lassen? Und dann habt ihr mit Hilfe von eurem Geld den Fall einfach unter den Teppich kehren lassen. Wow. Aber jetzt werden alle die Wahrheit über euch erfahren. Ich habe meinen Sohn verloren. Ich werde den Fall wieder aufrollen lassen und dafür sorgen, dass ihr alle bestraft werdet. Kannst du leiser sprechen? Hier lebt eine anständige und bekannte Familie. Sprich freundlicher und schrei nicht rum wie ein Idiot. Ja, mein Sohn hat einen Fehler gemacht. Er hat einen Unfall verursacht. Das tut mir leid. Und jetzt? Was jetzt? Sag schon, wie viel Geld wollt ihr haben, um die ganze Sache zu vergessen? Versuch ja nicht, dich wichtig zu machen, Vater. Früher oder später werden Sünder von Gott bestraft. Vater! Vater, halt! Ich werde dich in die Knie zwingen, Kana. Merkt ihr das? Finger weg! Haares, denk nicht, dass wir nicht zurückschlagen. Oh, ich zittere schon. Ich mach dich fertig. Versuch's doch mal. Ich bin schon gespannt, was ihr Schwächlinge so drauf habt. Und dann zeige ich euch, was ich so drauf habe und mache euch fertig. Ich habe doch gesagt, dass unser Sohn nicht in so eine Familie einheiraten sollte. Security! Security! Schmeißt diese Leute sofort hier raus! Raus mit ihnen! Nein! Harish, hör zu! Wir werden dir jetzt den Kopf waschen! Du wirst schon noch sehen! Wart's nur ab! Wir werden dafür sorgen, dass dein Sohn ins Gefängnis geht! Lass sie! Wir lassen deinen Sohn verhaften! Lass uns! Lass uns los! Lass uns los! Harish, ich werde nicht länger schweigen. Du bist schuld am Tod meines Sohnes. Ich werde dir das Leben zur Hölle machen. Jetzt mache ich ihn definitiv fertig, das kannst du mir glauben. Inspektor, wir haben einen Antrag gestellt, damit der Fall nochmal aufgerollt wird. Ich werde die Befragung übernehmen. Aber das wird ein komplizierter Fall. Die Familie Kana gehört zu einer der mächtigsten Familien Delhis. Sie haben viele Beziehungen. Hören Sie, Inspektor. Wenn Sie nicht tun, was nötig ist, werden wir uns an die Presse wenden. Das ist kein Witz. Es geht um meinen Bruder und meine Schwägerin. Und der Mörder Shoria Kana läuft seit 12 Jahren hier frei herum. Hören Sie, Sir. Selbst wenn das die Wahrheit ist, kann Shoria Kana nicht bestraft werden. Zur Zeit des Unfalls war Shoria Kana erst 14 Jahre alt. Bestraft wird deshalb der Besitzer des Autos. Und wenn es stimmt, dass Mr. Kana die Polizei bestochen hat, wird er lange ins Gefängnis kommen. Inspektor Sav, mir ist das alles egal. Ich will, dass der Fall neu aufgerollt wird. Bitte erledigen Sie das. Komm schnell! Im Fernsehen! Fernseher, Mehek! Was? Inspektor, warten Sie mal. Lassen Sie mich mit dem Commissioner reden. Geben Sie mir einen Moment. Sie können auf der Wache mit ihm sprechen, ha? Ich sorge dafür, dass Sie suspendiert werden. Verstanden? Sie kommen jetzt mit. Wegen eines Unfalls, der sich vor 12 Jahren ereignet hat, wird die Mutter des berühmten Hoteliers Shoria Kana, Karuna Kana, gerade verhaftet. Den Berichten zufolge soll Shoria Kana Sushil und Mira Sharma vor 12 Jahren überfahren haben. Shoria hat vor kurzem ihre Tochter Mehek Sharma geheiratet. War das ein Zufall oder ein ausgeklügelter Plan? Das gilt es jetzt herauszufinden. Keine Sorge. Ich rufe den Commissioner an. Du bist bald wieder draußen. Hey, ihr, was soll denn das?